So, zwei Stück kemmen. So, die hammer schon mal weggebügelt. Alter Brief. Dann schauen mer mal, was in dem alten Brief drin steht. Notiz. Alter Brief. Ach so, da steht irgendwas mit der Brücke, die ja auf d' Höh gefahren is. Und die könne mer nur runnerfahren, wenn mer mit dem Bogen auf die Schalter schießen. Wein, dann hammer Bergkristall. Heilung und Goldstücke. Ja, das Gold werden mer auch noch brauchen. Damit mer uns bei Milton noch ein paar Dinger kaufen können. Gut, dann hätt mer das auch. Da vorn hab ich noch ein paar gesehen. Drei Stück. Die schaffen mer. Links stehen auch noch ein paar. Gut, bissel Schaden hammer genommen, aber das macht nix. Machen mer so. Halt, die tun mer erst mal mitnehmen. Wer weiß, für was die noch gut sind. Ach, da steht der Drache hinten. Ja, das is nix so schön. Scheiße, müssen mer dann wieder gegen den Drachen kämpfen? Also, eigentlich hab ich gar keinen Bock mehr drauf, auf die zu kämpfen. Oder is das schon der letzte? Kann ich mir gar nicht vorstellen. Ja, da hammer noch Pfeile und Gold drin. Okay, ja, lauter so Krempel, nemm mer mit. Ja, und da hammer einen Drachen. Das is ja wieder nix so fein. Geht's da hinten noch weiter? So, was hammer denn an Zaubersprüchen dabei? Den schaffen mer ja ohne Zauber, schaffen mer den bestimmt nicht. Wissen mer bereits. Ach, wir haben noch Dämonen, das is schon mal gut. So, gespeichert hammer. Aber ich sollt mer vielleicht die Dämonen irgendwo einrichten, und zwar auf die 6, da richten mer uns die ein. Dann speichern mer nochmal. Un dann werren mer mol e bissel mit dem Typen plaudern da vorn. Wie heißt der eigentlich? Okay, das wissen mer schon mol. Bleib stehen, Mensch! Alle meine Sinne sagen mir, dass der Mörder meines eigenen Fleisch und Blutes vor mir steht. So? Wen nennst du hier Mörder, du Ausgeburt der Hölle? Du hast meinen Bruder Feomatar auf dem Gewissen und dafür wirst du bezahlen. Mach nicht so 'n Wind, lass uns zur Sache kommen. Du hast es weit gebracht, kleiner Mensch, aber diese Hallen wirst du nicht mehr lebend verlassen. Tja, abwarten, oder? Ja, der Herr ist wieder sehr schießfreudig. Jetzt kommt er, oder wie? Moment, ich muss noch zaubern. Klangen zwei. Ich probier's mit zwei Stück. Bumm, haut's ei. Ach so. Ja, meine braven Diener haben ihn niedergehaut. Jetzt haben mer aber das Auge. Moment einmal. Das Auge Innos haben mer doch gar nicht abgelegt, oder? Ach so, es ist matt. Naja, egal. Auf jeden Fall haben mer den Drachen weggebügelt. Jetzt haben mer da noch Kisten. Und da haben mer noch ein bissel Gold. Ja, das war der Dämon. Ja, die Haltbarkeit ist ein bissel begrenzt von meine Dämonen. Ach, da ist die Bruck. Schalter. Hat das was gebracht? Jetzt ja nicht so gut, oder? Naja, probieren wir mal den anderen. Ach, da haben mer's doch schon. Wart, Moment einmal. Also, die Brücke haben wir schon mal ausgefahren. Gehen wir mal um. Ich hoff, wir finden einen Alchemietisch. Ansonsten muss ich zum Schiff zurück. Du bist schon viel zu weit. Ja, das hat der Kollege auch schon gesagt. Haben wir denn im Turm irgendwas? Mal kurz einmal nachschauen. Ach so, es geht. Hä? Geht's auf der anderen Seite nauf? Tatsächlich. So, ich mag mal kurz naufschauen. Wer weiß, was da oben auf uns wart. Ein Schalter? Ach so, für die Ding da. Das war für die Brücke. Ja, da war nicht so viel drin. So, das war der eine Turm. Schauen wir noch da rein. Halt, das war der verkehrte Weg. Gehstock, ja, den kann ich behalten. Das nemme ma mit. Das da und das Gold nemme ma mit. Ja, jetzt haben ma den Gehstock auch erwischt. Aber okay. Mit dem bekämpfen ma dann das Böse. Das haut mit dem Gehstock bestimmt hin. Okay, was haben ma denn jetzt da hinten gehabt? Oh, da schau her. Ach, da haben ma ein paar Skelette. Ja, die sollten kein Problem darstellen. Außer es sind besondere Skelette, aber das befürcht ich mal nicht. Die werden nur sehr zahlreich sein. So, unterhalten ma uns mit dem ersten. Ja, war auf jeden Fall nicht stark. Wie schaut's mit dem aus? Ja, nicht. Oh, oh. Die sind etwas unangenehmer, die zwei Herren. Ach, die blöde Sau. Vielleicht kommt er hinter. Ja, also die machen extrem viel Schaden. Die müssen ma gleich drauf losstürmen und drauf einhauen. Das ist die beste Lösung. So, habt ihr auch noch Probleme? Jetzt haben se keine mehr. So, jetzt müssen wir uns nochmal schnell verarzten. Denn da hinten haben wir noch ein paar so Knaben. So. Sind denn das jetzt die heiligen Hallen von Irdorath? Es schaut zumindest danach aus. Bin ja gespannt, was da drinnen ist. Da hinten steht irgendwas. Ich hoffe, es sind nur leere Rüstungen. Ja, das Blöde ist, mit die Erfahrungspunkte, die können wir jetzt nimmer verbauen eigentlich. Weil zum Schiff, weiß nicht, ob wir da nochmal zurückkommen. Da hinten steht schon wieder einer. Ich glaub, da stehen ja noch mehrere. Hallo? Oh, oh, was ist denn das da hinten? Was ist denn das für einer? Schattenlord? Schlüssel. Knochen und Gold.